Der Trika-Dübel ist ein Allzweckdübel mit Kragen in den Größen 5 bis 14 mm. Es ist ein reiner Vorsteckdübel für alle Baustoffe, Gipskarton, Hochlochziegel, Beton und Vollsteine. Im Hochlochziegel empfehlen wir ohne Schlag zu bohren, damit die Stege im Stein nicht zerstört werden. Nach dem Bohren wird der Dübel gesetzt und dann wird mein anzubringendes Bauteil mit der Schraube angeschraubt. Die Schraubenlänge ist so zu wählen, dass nach anzubringenden Bauteils die Schraube den Dübel mindestens 5 mm durchdringt.